Ein Gedicht von Friedrich Stolze Gelesen von Ani Ihr könnt in meinen alten Tagen Mich schleppen vor ein Strafgericht, Mich samt der Gicht ins Zuchthaus tragen, Doch bessern, bessern wird's mich nicht. Das Übel ist mir anerzogen Und ach, so etwas haftet schwer. Es stammt noch von den Demagogen, Noch aus dem alten Rebstock her. Dort auf dem Arm als kleines Bübchen Nahm mich die Göttin Freiheit schon, Trug singend mich herum im Stübchen Und ich behielt des Liedes Ton. Von Freiheit muss ich immer singen, Solang mein Herz noch fühlt und lebt. Nach Freiheit, Freiheit, muss ich singen, Solange, bis man mich begräbt. Begräbt man mich im schwarzen Röckchen, Das Meistershobel hat gefügt, Ich bitt um ein paar Blumenflöckchen, Sonst weiter gar nichts, das genügt. Im Leben hatte ich der Schmerzen, Der Pein, der Sorge so voll auf, Der Tod nimmt mir den Stein vom Herzen. Oh, wälzt mir keinen Neuen drauf. Und wann die Siegeshörner blasen Und glüht der Völker morgenrot, Heb ich hinweg den leichten Rasen Und rufe Freiheit noch im Tod.